Zusammen. Hallo! Miteinander. Heute machen wir Container. Ja, Container ist gut. Teil 2 von Container. Hey, kumpen mal! Und diesmal sieht es interessanter aus. Aber ey, nur dass du wisst, aber ich bin allein. Sind wir auch alle allein? Ja, ich bin Nein, ich allein. bin mit dem Guido zusammen. Ah, Auf der okay. Map habe ich letztes Mal schon gespielt. Okay, dann müssen wir uns in dem Fall finden. Ja, also, eben, wir spielen den Spielmodus Extraction. Wir wissen noch nicht genau, wer wir müssen extrahieren. Warte Bitte. Schnell, er soll gut erklären. Und ja, wir müssen uns jetzt zuerst mal irgendwie finden. Also ich bin jetzt bei einer Tankstelle. Ich sehe eine Tankstelle und ein Sani-Zelt. Ja, Seht wir ihr sind das? bei den, also ich bin bei den Zelter. Okay, ja, dann komme ich mal zum Zelt. Loote schon mal ein paar Waffen. Also ich bin da bei einem Feuerwehrauto. Ich bin bei einem Container. Und es brennt hier. Also ich bin in der Stadt innen, nicht in einem Sani-Zelt. Haus. Das brennende Auto sehe ich ja. Ah gut, das ist wahrscheinlich mehr als eins. Also das ist ein anderes Also Sani-Zelt, komm mal, komm mal. glaube Ah doch, es sind mehrere. Oh, Zombie. Oh, ich. Ah, da ist Munition. In ein okay, First Aid okay, Kit. okay. Was haben Ja, wir für ich eine Waffe? Dede, wo bist du? Ich jetzt habe einen gelaufen? Mossberg, Over and Under und Oh, nice. What the fuck, ich hab First Aid Kit und MP5, das war's. Dede, Ja, wo bist du? Da bei diesen Zelter. Jungs, bevor ich das vergesse, wenn ihr hinter einem Zombie steht und er sieht euch nicht, könnt ihr V drücken, dann könnt ihr ihn so überwältigen. Okay, oh, das ist nice. Das Ah, heisst da ist Sneaky ein Modus, Zombie. weißt Scheiße, ist das ein komisches Sind wir schon im Haus Sniper-Visier. drin? In dem Dede, Nein, nein. du hast Okay, da ist ein Zombie du. tot. Tschüss. da rumliegen lassen. Hm? Da Munition rumliegen lassen. Ja, für die ja auch eine Munition. Ich bin bei einem Parkplatz mit einem brennenden Feuerwehrauto. Oder bei einem umgekehrten Feuerwehrauto. Ja, bin ich ja. Wieder- Bist du das Nein, das ist kein Feuerwehrauto, nein, das ist kein Feuerwehr, das ist ein Lastwagen, der brennt. Aber ich sehe etwas anderes. Ich sehe uns Warte mal Heckler! schnell. Ich sehe uns Heckler! Bleib stehen, Was bleib ist? stehen! Okay, ist gut. Mich? Oder wer? Okay, Ja, wer spielt das Ding? Wer? Ah, nein, das war der Guido gewesen. Also warte mal. Also ich bin bei einem umgekippten Feuerwehrauto und einem brennenden Auto. Dede? Ich sehe dort ein brennendes Auto auf jeden Fall und einen Haufen Polizeisachen dort. Hey Dede, komm, wir gehen da mal ins Haus rein. Okay, minus ein Zombie. Wieder. Geht nicht. Aber du bist in der Nähe im Fall. Warte, ich komm dich mal suchen. Wer ist Ich guck da auf dem Auto. Siehst du das brennende Auto, Rocco? Ja, ich sehe da eins. Siehst du auch Ein eins? umgekipptes brennendes Oh. Auto. Oh, Ja. das ist ein Fehler gewesen. Da bin ich jetzt. Ah, da kommt ein Zombie gerade über den Dings aus. Und da ist ein... Ich höre Ich hab einen geschossen. Ball. Nein, ich habe geschossen und ich bin jetzt, glaube ich, am Arsch. Ah, da jetzt. Oder drüber? Nein, da kann man Ah, nicht drüber. da zeigt es durch, wo wir durch müssen. Ihr könnt schon richtig. Wir sind echt weiter hinten gespawnt als ihr. Oder Wo zeigt es wo durch? Drück B. Ah, B. Okay, das wäre noch nicht. Ah, ich Idiot. Ahaha. Yes. Okay, ich habe gerade einen guten Loot-Spawn. Da vorne Dings. sind Zelter. Jetzt sind wir so bei Zelter. Ah, ich sehe einen GPS-Marker von jemandem anders. Ich komme gerade zwei von rechts. Ich komme jetzt Nein, jetzt zu habe ich euch wieder zu. meine Waffe weggeworfen. Ach, scheiße. Kannst du wieder suchen? Komm, die findest du schon. Habe sie wieder gefunden. Ja. Wir sind da, Da ich ist sehe rot. euch. Hallo. Wo kommen wir jetzt da durch? Ich kann mich aufmachen. Ja, voll. Komm zu euch. Musst du es öffnen? Nicht wirklich. Kann ich. Ah, dort sind Da dort hinten sind ist off, da Anzeigen. hinten ist off, Dede. Hey, Ah, warte. Was ist Hey. Dede, da offen? hinten ist off. Vega. Zombies Kann kommen, nicht Zombies aufmachen. kommen. Hey. Dede, da Oh, da ist hinten. auch noch einer. Ja, das bin ich, das bin ich. Ah, shit, ich kann nicht mehr säckeln. Können wir da in das Haus rein? Irgendetwas war mit dem Haus gewesen. Race Tavern, können wir Wir da haben ein rein? paar Häuser in am Fall. Also gehen wir in das rein, weil dann zeigt es mir Ja, hey, nicht genau. warte mal auf uns, dass wir alle Ja, wir kommen da nicht rein. Wir kommen draussen rum, wir sind Aha. jetzt Ah, okay, gut. Ich hab's nicht da. gecheckt. Ihr huren Stressgesicht. Zombie. Schmeckt, die ist nicht schlecht, die Waffe. Benutzt die kleine Waffe am Anfang, damit wir nachher Achtung, stärker rechts am kommen Schluss recht haben. viel. Ich würde sagen, ihr. Holy shit, Ah, das ist von shit, meiner Seite. Von da bin ich gekommen. Wer ist da jetzt? Der Didi, Guido? Wir sind alle. Wir sind alle da. Taverne. Ja, wir müssen da vorne rechts rein, aber im Moment ist es recht überlaufen. Okay. Ram. Ja, nicht. Was ist jetzt? Passt schon. Oh, Guido, schießt schon aber schlecht. Ja, Aber ich kann sorry. nicht, der Nächste. Ich kann nicht Ah, alles es geht hinten durch Ich jetzt. gehe Taverne rein. Bang. Er stirbt. Oh, Scheisse. sie kommen Taverne rein. Nein, da kommen rein. Close that door! Ja, kommen mal rein, dann können wir es verbarrikadieren. Oh, ich bin schon gekittet worden. Gut geschossen. Naja, ich brauche verdammt viele Schüsse. Hey. Ich schaue von hinten. Türen zu machen, Jungs. Unter in einer Höhle oder was? Gott verdammt. Nailgun, ich habe Nailgun. Die sind auch schon irgendwie da oben, keine Ahnung wieso. Ah, da ist schnell. Da hinten dran kommen sie rein durch die Tür. Also warte, ich kann Dings machen. Ich brauche Ich Bretter. bin oben. Ich Bretter, kann schon, Bretter. ich kann schon, ich kann schon. Oh, Digga, ich brauche deine Hilfe. Schieß du und ich tu so machen. Hier? Au, au, au. stirbt nicht. Scheiße, ich habe fast keine Munition mehr. Hey. Ich hab nichts mehr. Ah doch, ich kann nicht. Ich hab Muni gefunden. Schiss, du kannst nicht auf den Dings hauen, auf den Helm hauen. Läuft, läuft, kannst laufen. Hinter dir! Hinter mir! Hinter Wo mir! sind Oh die? Scheiße, ich bin tot. Nein, scheiße. Anna. Okay, ich bin Zombie. Komm. Vega, komm auf! Ah! Ah! Sehen wir Munition, hey? Da jetzt Munition. Ah, Ich super, muss das nachladen, bringt ich mir muss nichts. nachladen. Drei. Komm rauf, komm rauf, komm rauf. Ich bin oben. Sollte ich Da, da, Nahkampfwaffe da, haben? da jetzt noch Waffen. Oh, nice. Wo? Da hinten noch Waffen oben dran. Wo? Ah, sehe sie. Anyone need a weapon? Just found one. Sind ihr ganz oben? Yeah. Nein, wir sind nur Oh einer. nein, jetzt kommt der Rock auch noch, hey. Jetzt geht's Komm, Alter, komm. Jetzt kommt der Rock. Ey, wetten wir nicht verwischen, Rock, wie beim CS gestern. Dann wieder runter. Ja, voll, wir müssen Vega, hast du runter- noch ein Nein, Medipack? warte, oben hat's Nein, nicht. nichts. Da kannst du noch. Hast du kein Medipack? Nein, ich hab kein einziges. Ich hab Bleib dafür stehen, einen. bleib stehen, bleib stehen. Oh ja. Wieso? Ich weiß nicht, ob das geht. Ja, schmeiß es ab, dann nehme ich's. Dort hinten. Da kommt einer, da kommt einer! Da ist Oh, einer, nice. Jungs, da ist einer. Motherfuckers! Das ist sicher der. Besuch! Scheiße, scheiße, scheiße. Rennen, Kinder! Wieso ist das so viel? Oh! Scheiße, nein, ist sicher der Rocco gewesen. Ich hab 20 mitgezogen. Scheiße. Und ja, ich hab dich gekillt, mega. Ich hab schon gedacht, ey. Also ich bin tot. Ey. Wer lebt noch? Der Guido. Der Guido in dem Fall noch. Oh, wo ist der wo? Also wenn er Raw macht, dann machen alle Zombies auch Raw. Das ist Ja, voll- da kommen alle. Was ist B? Guido, du stirbst! Du stirbst! Nein, er hat mich. Wenn ich B drücke, läuft er völlig verwirrt. Scheiße, der andere ist schon so weit. Wow, ich verrennt, ey. Was ist das? Vision? Fuck. Shit, ich wär grad der gewesen. Es sind etwa 10 Zombies und ich hab einfach dich mit drin rumschreien gesehen, Rocca. Ah, scheiße. Einfach Feines gewesen. Ich roke. Ja. Das ist noch. Ich hab den Survivor gefunden. Ah, shit. Ah, schon? Ja, es hat einen Typ gehabt, aber ich hab gemeint, es sei ein Zombie. Ah, jetzt bin ich Ah, beim Didi. und dann, Da, dann Vega. wollen wir reden. Also bevor dass wir irgendwo hingehen, sich Munition sammeln. Ja, voll, ey. Okay, und plus, wir können aber Sneaky machen. Das heisst, wir müssen nicht gerade rumschießen. Wer ist Hey das? Vega, wenn wir da mal runter. Didi, Oh, ich schau bin bei mal. dir. Warte mal schnell. Gehen wir da mal runter. Handy. Jetzt habe ich einen MP. Okay. Ich hab auch einen MP. Komm, gehen wir da mal runter. Ich habe KG9 jetzt. Ich bin ein anderer jetzt, oder? Come on. Ja, du bist jetzt echt anders. Dann gehen wir mal da runter. Guido? Hä? Wo bist du? Sorry, Da wo unten bist ist du? so, ganz da unten ist so, da unten ist so. Okay, also wo müssten wir an? Wieder an den gleichen Ort? Echt? Ich geh mal da aufs Dach rauf. Ja, ich glaube, wir müssen an den gleichen Ort an. Scheiße, ist das jetzt abgegangen. Also gehen wir wieder Taverne. Ja, voll. Ich weiss nicht, ob wir an den gleichen Ort müssen. Ah ja, stimmt, da kann man auch aufs Dach rauf. Ich gehe mal auch da rauf. Ich krieg eine geile Waffe. Komm mal an. Voll. Dann noch ah, ein einfach bisschen Muni. hochlaufen. Nein, nein. Wow. Jetzt habe ich kein Medipack mehr. So. Ja, ich habe vorher auch keins gehabt. Ich habe einen MP5 gehabt. Das ist recht random, was du Bist du? bekommst. Ah, Zombies haben uns, glaub ich, gesehen. Ja. Ich komme da auf das Dach rauf, glaubst Ah, schau da. Ah, da bin ich vorher gewesen, da bin ich vorher gewesen. Okay. Bist du raufgekommen, Didi? Bist du du? Ja, ich bin abgekippt jetzt auf fast. so einem Vorsprung. Der Zombie kommt rauf! Was, die Leiter? Was, die können Leiter klettern? Oh Ja, shit, das könnte. ist nicht Daisy, ja. Oh nein. Wo sind die? Aufs Dach weitergelaufen. Auf dem Dach? Ja, Didi, lauf rechts durch die Gärten durch. Da. Hallo. Keine Ahnung, wo ist sie? Ah, fuck. Da. Ja, genau. Ich habe da noch irgendwie Schrotflintenmunition gefunden, gell? Ja, das Problem ist, ja, es bringt nicht so viel. Ja, Was gucken wir sagt runter, Handy? oder? Wohin? Au. Ah, ich sehe so zwei blaue Lichter. So blaue Punkte auf dem Handy. Das sind sicher Geiseln, die wir mitholen. Ja, Geiseln von der Zombie. Geisle, CS. Ja, keine Ahnung. Ey. Also, Oder Didi, eine. komm runter. Nein, kann man nicht. Ja, komm, bei da ist kein Problem im Fall. Ja, es geht, es wird. Ich habe Fall Damage. Ah, da. Mal, aber es ist nicht so hoch gewesen, es geht. Nein, bei mir jetzt gar nicht. Eben. Das wäre auch nicht. Also gehen wir mal zu den blauen halt. Ja, müssen wir ja hier Ich durch, höre wo ich jemanden laufe. Wir können reden. Ja, das sind die, die wir müssen extracten wahrscheinlich. Aber das sind da Keine Ahnung, wo ich innen. bin. Ja. Bei der Tankstelle sind's. Okay, komm. Wo sind wir? Zurücklaufen Bei der wieder. Tankstelle. Nein, von der mein Welt. Anzeiger zeigt mir, wir sind in die andere Richtung. Ich kann schiessen. Ja, ich. Ah, Vega. shit. Ich Warte habe meine mal. 6 Hour. Nein, wir müssen da rüber zur Tankstelle. Er ist tot. I'll show you. Warte, ich will Ah, looten. show you. Ich gehe rein, Tankstelle. Überall die scheiß Roadblocks, aber das Einzige, was aufhaltet, ist das Menschen. ATM. Extraction Point Ich bin im Tankstelle. activated, time to hold Hit out. the door now. Ah, du kannst durch Dings rein. Wo sind ihr? Die Tankstelle. Ich höre sie. Ah, fuck, sie sind Zombies. hinter mir. Ich spür's. Ja, Munition, Waffen. Ah, das ist schon 6 Hour. Get the Hab sie door gefunden, now. hab sie gefunden. Macht jemand die Tür zu? Sie sind bewaffnet. Und sie machen nichts. Why are we still here? Die Tür zu. I found a nail gun. I found a nail gun. Ich nehme die. Aha. Ja, scheiße. Wo sind ihr? Wo sind You ihr? look Sind in lost. der Dings So drin? I'll lead. Tönst immer so Come on. ängstlich, wenn du das sagst. Ja, genau da. Ist das du das, Guido? Ah nein, die. Nein, mach die Tür kaputt, mach die Tür kaputt, ich muss. Nein, nicht kaputt machen. Nein, ja, ich meine, Zombie. Ihren angefangen. Hunt, you're not doing anyone any favors by running off and dying. In dem Auto drin? Was sind ihr Ist das genau? Survivor da? Das ist der, Ja, das der ist wir der Survivor. fliehen. Ja, wo wollen wir genau? Raus. Ja, raus müssen wir. Kann man das hier eigentlich verschiessen? Nein, das solltest du eigentlich mitnehmen. Der schiesst ja voll auf die Barrikade. Ja. Kann man mit dem etwas machen? Ey, wenn Ah. jemand noch kann, soll er nehmen. Achtung, die Tür ist kaputt im Fall. Oh, Ah, shit. du musst nur mit dem anklicken, dann läuft er dir nach. Ja, mit E, ja. Ah, okay. Dann tu ich der andere jetzt anklicken. Ich habe einen. Ja, also, hey, sie sind kommen alle durch Zombies. die Kassentür durch. Okay, der andere folgt mir jetzt. Sind so alle Zombies aus dem Umkreis am Anziehen im Fall. Oh, Ja. Wir hätten den Aber Hinterausgang können nehmen. Ja, wir können auch noch den Hinterausgang nehmen. Ich kann nicht gesperrt. Aha, ja, dann nicht. Also Leute, Vega, gang voraus. ja. Was sind ihr genau? Wenn sie sich ein bisschen streuen und schauen, ob sie irgendwie etwas Waffen oder so Musst bei findest. B schauen. Nein, ist gut, ist gut. Okay. Schaut aber, ob sie jetzt drinnen. Ja, ist nichts. Wo ist der andere? Wir holen Wo ist der den Fall zweite nicht mehr Survivor? Ist er noch da? Er ist Den bei haben wir mir, er ist bei mir, mitgenommen. er ist bei mir, er ist bei Ist mir. gut, Beide? ist gut. Ja. Ja. Nein, der Didi hat einen und ich habe einen. Okay, gut. Aber wo ist jetzt meine wieder? Ja, der ist da. Da kommt einer Ja, zu müssen wir Eckler. hin? Also, ich weiss es noch nicht, es ist noch nicht angegangen. Okay, warte. You have reached your Dann destination, wir überleben müssen hier bleiben. What the fuck? Gut, dann möchte ich Ich mal bin die jetzt Tür auch zu. gerade da. einen. Okay, gut. Sollen ich mit der Digi von Schau mal die Barrikaden an, Rocco, was da läuft. Ah, die ist kaputt. Wenn wir hinaus? Das ist kaputt. Ja, nein, wir müssen bleiben. Wir müssen eh Ah, bleiben. Okay, dann kann ich so schnell go flicken. Kann man da nicht irgendwo aufs Dach? Ja, mal Gell, auf wahrscheinlich das Dach schon. wäre jetzt Ja, gut. da haben wir doch oben reingeschaut, dann war etwas anderes gewesen. Bleib da, Didi. Ja. Ist gut. Aber der Helikopter. schwarz Ja, da, die nicht. geht You can läuft mir follow me or nachher. you Ja, can jetzt kommt die er here mir by nachher. yourself. Rocco, meine kommt mir nachher. Das ist ein Helikopter! Oh, Das kommt ein Helikopter hören. ah, ich sehe dich, Guido. Wow, ich hab das kaputt, was ist los? Kommt die von oben im Dach, von oben rein? Ja. Schau jetzt schnell hinterher, schau jetzt schnell, ob die da die Garage drauf kommt. Ja, ich sehe einen auf dem Dach. Achtung, das hat einen super Die Tür ist Zombies kaputt und- gegangen, sie kann da. Ja, sie kommen dort, wo mit dem grünen Auto kommen sie oben rein. Time to extract. Time to extract. Wohin? Wohin? Raus. Haupteingang. Ja, Haupteingang raus. Wenn es irgendwie geht. Easy. Bin draussen. Hey, dann durch die Waffen, die leer sind, am Boden schmeißen. Anyone need a weapon? Just found one. Ich bin im Auto. Wo ist welches Auto? Ich habe keine Ahnung, ich weiß nicht, ob das überhaupt der richtige ist. Nein, musst. Aha. Nein, drück B. Oh. Wäre gut, wenn im Prinzip. Hey, Jungs, tun Sie Also, wir fahren raus, links, links, links. Ja. Also, schieben wir's. Komm mal, Wo ist, Ja. wo ist mein Typ? Jungs, tun die Spezial, also die Maschinengewehrwaffen für die guten Zombies aufzubewahren. Gibt's das? Ja, es gibt so hure Polizei. Also, wir gehen. Ja, da hinten, links. Okay. Rennen, rennen, rennen. Dann laufen wir da gerade, dann können wir gar nicht. Durch ein bisschen Munition schnell. Da müssen wir irgendwie links oder rechts? Ja, rechts. Vielleicht durch das Haus da. Ja. Dort hat es einen Durchgang, wo Ja, kannst du daher, ja, daher kannst du weiter. Ja, gehen wir Ah, durchs nein. Haus durch, ist am einfachsten. Durchs Haben Haus wir. durch. Guido, das ist ein anderer. Ja, ich bin jetzt noch schnell am Suchen. Ja, Also geht ihr durch. Das wäre noch wichtig, Munition. Das ist nicht Haus, das ist Mechaniker. Ja, ich weiss, aber es ist nicht anders Da gegangen. ist ein Sniper, falls jemand braucht. Okay, Ich hab- wo? Ich hätte Da auf dem Tresen da, auf dem Tresen da. Achtung, Ah. Zombie. Wo? Wegen hat sie. Also los, geradeaus auf die Hauptstraße und dann links. Okay, bin draussen. Wenn wir da überhaupt Oder ist jetzt durchkommen. noch eine? Die kommen vom Dach, die Zombies. Aber es ist gerade verreckt. Okay, da ist der Eingang, komm, alle komm. Ja. Ja, das ist Irgendwie passt. habe ich das Gefühl, dass einer fehlt. Nein, sie sind beide noch da, sind beide noch da. Ja, weißt du, ich meinte, Guido fehlt. Aha. Ja, von denen guckt man doch einer am Arsch vorbei. Ja, aber das ist Missionsziel. Also Ja, haben wir geradeaus, es zum Glück geradeaus, geschafft. geradeaus. Das sollten wir es echt geschafft haben. Da ist ein Zombie. Ups. Ich habe dann noch eine Schrotflinte Munition. Kannst du die jemandem geben? Ja. Ich habe eine BLR, wenn das eine Schrotflinte ist. Also komm zu mir, ich bin da links im Ecke. Hey, was ist mit dem Ah, da, Zombie? Da, ist gut. Da. Das ist so ein spezieller eben. Ah nein. Das ist ein Animarzug! So. Survivors gerettet. Die hauen ab. Ja, sie haut ab. Hat sie ihre Waffen runtergerührt? The Da fuck? ist ein Schrot. Munition! Handy haben sie abgeleitet. Das ist so das Bombenhandy. Bombenhandy. Nice. Aber wie könnt ihr ins Inventar? Ah, jetzt wieder die nächsten zwei Dings holen. Ah, alles klar, alles klar. Könnt ihr irgendwie ins Inventar? Was seid ihr- sehen, von wo ihr So. Schüsse habt? Oben rechts. Nein, schau, wenn du recht, also wenn du Was? einen Knopf drückst, kannst du die Munition, die du nicht brauchst, wegschmeißen. Wo ist der mit der Schrotflinte? Wo seht ihr das? Ich habe keine Schrotflinte. Ist falsch. Also, wie ist das gegangen? Das haben sie nicht gecheckt. Ja, ich habe auf dem Player den Knopf, wo kannst du Zeugs wegschmeißen, die du nicht brauchst. Aha. Wo? Wer hat Ja, Schrotflinte? mit I kannst du quasi die Waffen Munition nehmen und die Waffen wegschmeißen irgendwie. Das mache ich mit E. Aber Ja, drücken ja nie Schrotflinte. U, wenn ihr eine Waffe habt. Ich habe meine entladen und weggeworfen. Ah, das ist das gewesen mit I. Warte, wer hat da eine Schrotflinte? Niemand. Reload Weapon, Unload. Ja, muss jetzt die Unload Waffe Weapon hin? ist U. Wow, stark. Drop Weapon, Also, komm, Drop gehen wir mal mit weiter. Ammo. Drop unused auf I kann Ammo. ich Für nichts J, machen. mit J kann man unbenutzte Munition rühren. Ah, da habe ich etwas am Boden geworfen. Okay, ich Schaut auch, mal. ich auch. Okay, nehmt von jedem eine andere Munition. Vielleicht ist es genau für euch. Tatsächlich. Ja, nice. No, that's Da habe ich wieder Shotgun am Boden geworfen. Wo? Da Ja. vorne. Da. Weapon. Make sure Ah, Shotgun-Schuss. Nein, ich brauche Shotgun wirklich. Nicht Ja, ich nehme Schuss. die mal mit. Keine Ahnung. Wenn sie sonst niemand braucht. Also schauen wir mal auf die Karte. Hey, da wieder meine Six Hour! Nice. Also wir müssen den gleichen Weg oder fast den ist gleichen gut. Weg zurück. Ups, jetzt habe ich meine Waffe weggeschmissen. Ah, da können Wo wir ist der Guido? Ah, ich sehe ihn jetzt hinten. Ich sehe sein Lichtli. Schau schon in den Himmel. Siehst du mich? Ja, ich habe gesehen. Ah, shit. Ja. Also Guck komm mal mal. los. Wo bist du? Ah, wer ist denn der Hauptstraße? Geh Guido, ins Haus. komm! Guido! Ah, Wo bist du? Oh, wir haben den Keim-Eingang. Ah, du gehst dort aufs Dach rauf, das ist auch easy. Also gehen wir mal rein. Warte, wir sind so langsam. Ich gehe raus noch. Wer ist aufs Dach rauf? Ja, wir sind alle auf dem Dach, aber von der anderen Seite. Ich bin höher. Ja, Okay, wo da nehmen unten wir sind ein paar. Shit. Wenn wir verdammt weiterfallen. Ja, ich weiss. Da ist schlecht, wenn wir da durch müssen, ja. Holy shit. Hat nicht jemand Warte, da schmeiß die mir das Bombe gehabt? Handygranate. Ja, scheiß runter. das Handy mal ab, ich will mal schauen, was passiert. Wo ist's? Da unten. Nicht zu weit laufen, Guido. Wie mache ich das jetzt? Ja. Dann wirf einfach mal Linksklick oder Rechtsklick. Warte, dann etwas das probieren, wo ein Kompi hat. Da liegt's. Mit E, ne? Was? Ah. Okay. Also mach. Es sind ja nur drei, die können wir ja schnell Headshot. Warte noch, du nicht. Oh, das ist die falsche Taste gewesen. Ja, voll. Ja, Hauptsache ich treffe nicht. Da ist drauf rein. Ist gut, ist gut. Muss ich da mal ab, ich habe meine Munition nämlich abgeleitet. Da kommt ein neuer Zombie. Ja. Jetzt. Aber es kommen immer mehr von beiden Seiten. Ich bin auch unten. Und jetzt auch. Wo der Vega der Schiesser? Ja, hey. Nochmal eine. Ha. Also GPS. Vorne auf Wir müssen Hauptstraße. weiter, Hauptstraße weiter nach rechts. Oh, oben, schau mal oben. Wären wir länger da oben geblieben? Oh, das ist eigentlich auch, hä? Ah, okay, ist gerade tot. Ist er runtergefallen? Ja, von allein. Also nachladen, Jungs. Habe ich. Also das mit dem Handy check ich nicht, muss man sich dann an der Wand kleben oder so. Vielleicht musst du es mit deinem Handy aktivieren. Aha. Ja, aber zuerst muss ich es mal ablegen können. Warte, warte schnell, warte schnell, warte schnell. Nein, er dreht sich um. Ich wollte jetzt aber wollen, das hinter ihm probieren. Time to hold out. Was, wir sind gar nicht dort? Ist jemand schon vorausgesehen oder was? Nein, wir sind alle da, oder? Ich glaube, das Ja, ist wir sind Ray's alle- Tavern. Ah nein, das andere da. Oh, da kommen Zombies. Wenn wir säckeln, oder wie sieht's aus? Nein, ich tue gescheiter einzeln auseinander. Ah! Zuerst. Ah! Was hab ich jetzt gemacht? No, that's Ich bin just geschlagen worden. Ein Wichser hat mich gehauen. Also ich habe Infektion übrigens deaktiviert, also wir können nicht vor Schlägen quasi Zombies werden. Und Das das ist denke ich, das geil. lasse ich mal raus. Also weißt du, so, wenn du genug infiziert bist, dann wirst du irgendwann zum Zombie. Das Hä? finde ich ein bisschen. Jetzt sind wir da vorne Das wäre aber links. geil, dass plötzlich einer von uns sich umwandelt. Da hat so ein MP4, MP5 im Fall, wenn jemand will. Aber die brauche ich brauche die Muni. Ja, Wo aber ist die? ich kann. Nein, es ist einfach. Wir müssen machen, schau, wie viele Zombies Oh ja, sie kommen. Ich komme, komme, Rego, wo bist komme, komme, komme. du? Ah, wo ist die MP5? Ja, die ist da im Militärzelt drin, jetzt wo alle Zombies kommen. Aber sie hat keine Munition, ich kann sie auch nicht können aufnehmen. Es ist das Gebäude daher, wo wir da stehen. Komm, Didi, du nicht Munition verschwenden. Wir schauen gescheiter, Ja. dass wir da reinkommen. Also ich habe noch 38 Schüsse Ja, insgesamt. ich habe gesehen, wo. Okay, da bei mir. Ich habe noch jenste Schüsse. Also, da ist gerade ein Zombie, wir müssen aufpassen, sobald ich auftue. Kann jemand mitkommen? Ja, ich bin da. Ah, okay. Ich ziel auf Okay, die ich Tür. mache ihn auf und dann schiesse ich. Ja, Ah, scheiße. Hä, es geht nicht. er schiesst durch die Dings durch, die Tür. Also kommt, Jetzt, er kommt. jetzt. Ja. Oh shit, ich bin auf der Leiter. Ja. Im fucking Baumarkt. Ja, voll. Oh, was ist jetzt passiert? Ist er auf Okay, dem ersten weiter Stock oben. Ich gehe mal im ersten Stock schauen. Okay, wir bleiben Ja, sind unten. da, sind da. Zumindest Ah. einer. You look lost. Da hole ich So den anderen. I'll leave. Come on. Zombie kommt, Zombie kommt, Zombie kommt. Ah, wenn eine Waffe. sammeln Da hat's Muni. Munition und Waffen im Fall. Eben, werfen nachher alle mal Y nachher. Zombie Ja, kommt. da hinten. Links von dir. Ah. Links von dir hat's Munition, Rocca. Ja, ist gut. Oh fuck, da unten sind jenste Zombies. Ufe, ufe, ufe. Ja. Da ist noch einer, ein Typ. Close these doors. Wo ist der andere Typ? Komm, komm, Achtung, komm. Kann jemand Ich den habe Typ einen. mitnehmen? Aber wo ist der andere? Ja, du bist Hinten nicht. dran, da links. Ah, der! Ja. Nimm den mit. Ja, gang mal weg. Da durch. Come with me. Du musst nicht mit E anklicken. Ah, er ist unten, oder was? Ja, eine Stunde. Holy shit. Shit. Also Don't Junge, move a komm. muscle. Wait, you can follow me, or you can die here by yourself. Oh fuck, Anyone fuck, need a fuck, weapon? fuck. Don't move a muscle. Soll ich den mal hier lassen stehen? Ich habe die Türen zugesperrt, von wo wir gekommen sind. Okay, Nein, gut. wieso? Wie sollen wir wieder rauskommen? Ja, der andere Die Weg. Andere Seite. Weil dort kommen Zombies rauf. Aua. Also, es ist ein bisschen sehr das Chaos da hinten. Ja, Ich habe noch 5 Schüsse. Jetzt noch irgendwo Da, Munition. komm Guido, komm Guido. Ah, wir können hier raus. Schau da. Ja, da geh da mal Luftschacht, Luftschacht, schauen. Luftschacht. Kommen Da hat's bei mir. vielleicht etwas. Also, Luftschacht, Zombies kommen. You can Also. follow me, or you Gang. can die here by Wo bist denn yourself. du? da. Raus, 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 Geh mit. Ja, genau dort. Bitte? Geht ihr rein, ich gehe Ich habe Handgranaten. Okay, dann schmeiß ich da über die Leitern runter. Ich komme. Easy, kommt. Ja, wir haben Stress, Zombies kommen. Da ist wieder Shotgun. Oh shit, ich hab dich geschossen. Zombies kommen. What the fuck? Das habe ich jetzt nicht gesehen. Komm mit! Raus, raus, raus. Ist Guido ist gut. tot. Lass ihn zurück. Also, gern. Ist einer Wir warten tot? auf dich. Ja, gern, ich warte, weil ihr steckt immer noch fest hier. Wieso? Wir sind schon draußen. Ist Wir gut, sind ist schon gut, durch ist den gut. Ich Schacht bin ja da, ich durch. bin ja da, ich bin ja da, ich bin ja da. Oh shit. Ah, jetzt sind wir wieder hier, scheiße. Ja, kann man nicht noch einen anderen... Schaut mal dort, ob wir irgendwo einen anderen Ort noch haben. Ist gut. I'll ride you like I rode my Da ist eine Tür. Ja, aber da kommen wir wieder Wo ins ist du? Zeug rein. Das ist, Ja, aber dann vielleicht kommen wir anders wieder rein. ins Zeug rein. Nein, gehen wir da ab und laufen den Weg echt zurück. Ja, genau. Fucking everywhere, man. I'm Fucking hell. everywhere. Zombie! Easy, kommt. Da unten ist frei, da unten ist frei, komm. Okay, Ja. los, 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 Leiter. Steiger meine ich. Kann ich sagen. Ja, Willst du und schauen jetzt für eine links, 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 da Links, durch. Jungs, links. Dann die Taschenlampe an, wenn ihr die Pistole in der Hand habt, dann sehen wir euch besser. Ah, fuck. So. Also jetzt haben wir einen verloren. Ja? Lauf! Guido, bist du jetzt ein Zombie? Guido? Ja. Guido? Guido? Ja, Bist du ein Zombie? ja. So. Ohne Scheiß. Darum. Wir könnten jetzt Also auch so Leute, machen. da Wenn runter, einer schau, tot er ist, kommt dann soll ich säckeln. das Nein, ist sagen. nicht der Guido. Doch, das ist der Guido gewesen. Also los, los. Habt ihr gehört? Was? Wenn einer Zombie ist, darf er nichts mehr sagen. Ja, nein, der weiß es ja, aber Ja, er hätte gesagt, Ja, aber dass ist ja er tot lustiger. ist. ja, das stimmt. Jetzt Ja, einfach das noch mit nicht jenem Magnum. Magnum. Ist gut. Warte mal. Ah, da kann man Dings setzen. Ha, Bombe. Ah, ja, okay. Wir warten, Und wie Platz ist aktivierst du NPCs rausgekommen. Ja. Ist jetzt... NPC, komm! Oh, Scheissdreck. Okay, wir müssen hier um eine Ecke. Warte, warte, warte. Mein NPC spinnt. Ja, warte, hol nicht du schnell, Rocco. Hol nicht du schnell, wenn er dumm tut. Stay here! Come with me! Ah, der hat einen Holy Zombie. shit, sind das viele Zombies. Wo hab ich mein Handy gesetzt? Kommt, kommt. Ja, er will da nicht durch! Ah, So, shit, er jetzt, läuft. jetzt. Steckt fest. Er geht da nicht durch! Er ist... You look lost, so Hey. I'll leave. Come with me! Come on. Wir laufen mal ein bisschen vorne noch. Ja, lauf. Jeder kommt säckeln, er läuft und dumm. Kommt er wieder abholt. Ich komm noch, ich hab ihn abgeholt. Ich Er hab ihn kommt, wieder. er kommt, er kommt, Ich hab er ihn kommt, er kommt, ist gut. Achtung, der Er Guido läuft kommt mehr von dieser noch, Bitches. Seite, glaube ich. Okay, hauen wir ab, komm. Ja, wir müssen eigentlich, wir sind recht gleich mal dort. Wo müssen So, wir und durch? jetzt einfach mal lustig noch schnell. Da links. Yay! Hat's funktioniert. Ja, Ja, gut. Also komm, Wege. Didi. Andere Seite, Didi. Jetzt links. Aber hier müssen sie auch nicht und die kommen zu rauf. You've reached your destination. Also wir müssen warten, bis sie zurückkommen. Ich glaube, das ist der Guido, der verliert das Uhrenspiel. Wow, shit. Oh shit, Oh jetzt nein, kommen sie. unserer wird angegriffen. Wo ist er? Ist gut, hat sich erledigt. Fuck, ich bin stecken geblieben. Nein! Da ist ein First Aid Kit. Und der Ich andere bin haut jetzt auch drin ab. stecken geblieben. Wieso? Sind sie weg? Ah, einer ist hier stecken geblieben. Nein, shit, shit, shit. Mega, ich einer will ist nicht stecken geblieben. sterben. Ich bin schön zum Sterben. Ja, das, sag ich, das muss ich sagen, wenn schon. Nein. Handy. Uff, wir haben es geschafft. Oh, der Guido ist immer noch gegen uns. Wow, fuck, normal, ey. Jetzt sehen wir noch Munition von diesen zwei. Ja, könnt ihr Rumlaufen. schnell J drücken, vielleicht habt ihr etwas Ja. Ja, gebraucht. voll. Ich hab Ich hab gar nichts. nichts. Hab ich da nicht drüber? Okay. Ah, doch. Scheiße, ich 10 Schuss. Oh shit. Ja, Holy shit. Mach da nochmal das Vega. so genau Okay, ich nichts, würde sagen, danke fürs Zuschauen. ey. Ja, voll, hey. Was? Bis zum nächsten Mal. Bis Was? zum nächsten Mal, Jungs, hey. Ja, Schön. das ist schon eine halbe Stunde. Ah! Ja, easy. Er ist Ah, wieder. schön. Ciao. Ich kann nicht. Ah, Komm jetzt, so. wow. Holy shit. Nein, treffe ich jetzt noch? Jungs, Was? Jungs, ihr seid der Hund verwünscht. Oh nein! Passiert. Ja, Verlust musst du rechnen. Ich hab vorhin fast ins Wieder machen. Geil.